Schönen guten Tag, meine Freunde. Ich mache heute Fried Chicken. Ja, also was benötige ich? Ich sagte jetzt sofort die Sojasauce, also 2 Teelöffel. Ja, Tomatenketchup, so ungefähr 1,5 bis 2 Esslöffel. So. So, das ist also die Ingwer und die Knoblauch. So, bisschen rote Paprika, halbe Teelöffel. So, schwarze Pfeffer, so eine Viertel Teelöffel. Und das ist ja jetzt spezial die Hähnchengewürze, so Tikka Masala, so 1,5 Teelöffel. Ja, und ein bisschen Salz, so halbe Teelöffel. Ja, da kann sie jetzt einmal die Mischung, ja, und ein bisschen Öl, also so circa 30 Milliliter. Ja, so, dann kann sie jetzt einmal richtig Mischung. Dann sie jetzt die Hähnchen, also mit Haut, habe ich also die kleinen Beine, so kann sie jetzt reintun und circa 2 Stunden also ziehen lassen. So, nehmen Sie jetzt hier den Mehl, ja, ganz normales, ja, dann ein bisschen rote Paprika, ja, bisschen Knoblauchpulver, so bisschen Salz. Also Salz kann sie ihre Geschmack, also wenig, viel, wie sie wollen. Paprika auch, ja. Wollen sie scharf oder nicht scharf? Ja. Kann sie jetzt die Mischung hier, den Mehl. Also Mehl kann sie jetzt so ungefähr so 700-800 Gramm kann sie nehmen, weil die muss richtig trocken, also die. So, nehmen Sie eine Hähnchenkeule, ja, richtig, ja, tauchen in den, so, und dieses Keule in Wasser rein tun hier, so ganzes, ja, so ein bisschen, ja, nochmal. So, das ist fertig. Kann sie jetzt so weitermachen. Alles so einmal, erstmal die jetzt Mehl und dann ein bisschen Wasser und dann nochmal. Noch einmal. So, eintauchen, richtig nach Mehl. So. So ein bisschen, also so fester, weil der Mehl muss ja jetzt damit die Fleisch richtig backen.
So. Einmal in Wasser tauchen. So hier. So circa so 10 Sekunden. Ja. Ganzes, so. Und dann nochmal. Und richtig so Mehl eintauchen. So. Gucken Sie mal, jetzt so. Ist ganz einfach. So, können Sie jetzt hier, Mehl ist, also der Öl ist ja richtig heiß. Kann Sie reintun, so 4, 5 Stück. So 4 Stück reicht das. Ja. So circa 13, 15 Minuten, 3 bis 15 Minuten lassen Sie jetzt also backen. Kann sein, noch eine reintun. Ist besser. Dann habe ich wenig Stück und wir können Hälfte sein. So. So, gucken Sie mal, jetzt ist so, sieht er so aus. Ja, kann Sie rausnehmen. So. So, genießen Sie bitte die Friesen Chicken. Ja, also asiatische Art. Ist so sehr, sehr lecker und kann Sie jetzt ganz einfach zu Hause machen. Ja, dann wünsche ich Ihnen guten Appetit. Wenn wirklich meine Sender Ihnen gefällt, dann kann Sie bitte kostenlos subscriben. Und Ihre Rat muss Sie auch schreiben. Auf Wiedersehen. Thank you.